Wir kennen Iron Man of Hawaii, wir kennen New York Marathon, Berlin wird auch überbewertet. Frankfurt, Frankfurt, Frankfurt. Es gibt überhaupt keinen Grund, hierher zu fahren, außer hier sind wahnsinnig viele nette Menschen. Die Strecke ist ein bisschen zu lang, sonst hätte ich hier Bestzeit gelaufen. Ja, und höchst, ja, ich sag nur höchst, da muss man gewesen sein. Das ist der Ort der Herzen. Frankfurt, ich liebe dir.